Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zu einem neuen Naked-Video von mir. Wir sind jetzt mittlerweile schon im Juni, das heißt, es gibt jetzt einen Juni-Haul von mir und dementsprechend gibt es auch ein paar mehr sommerige Sachen. Ich weiß nicht, wie es bei euch ist, aber hier ist es auch immer noch nicht so richtig warm. Deshalb habe ich so ein paar langärmliche Sachen auch noch mit dabei. Zuallererst würde ich gerne mit diesem coolen Look anfangen. Und zwar haben wir hier einmal so ein richtig schönes Top. Das hat hier einmal so einen Streifen drüber, finde ich total schön. Das hat die Influencerin Queen of Jetlags entworfen und gestylt und das hat mir richtig gut gefallen. Das musste ich direkt mitnehmen. Wie ihr auch sehen könnt, habe ich neue Schuhe. Die sind auch echt richtig schön, gefallen mir auch richtig gut. Ich bin ganz begeistert von den Lederschuhen auf Naked, denn die sind richtig bequem und sehen auch richtig cool aus. Dies hier ist der nächste Pulli, das ist so ein schöner, durchlässiger Häkelpulli, gefällt mir auch richtig gut, finde ich total schön und ich glaube, den werde ich im Sommer echt öfters anziehen. Auch dieses Oberteil finde ich richtig schön, ist auch wieder von der Queen of Jetlags Kollektion. Ich finde es ganz süß hier mit diesen weiteren Armen und auch das Muster auf dem Pullover finde ich total süß. Auch, dass es hier nicht ganz so offen ist. Das heißt, wenn es ein bisschen kälter ist draußen, friert man nicht direkt und ja, es gefällt mir auch richtig gut. Eine super schöne Farbe, das ist so ein Off-White, richtig schön auch. Weiter geht's mit einer klassischen weißen Bluse. Ich finde, der Schnitt ist auch ganz toll und der Stoff gefällt mir besonders gut. Fühlt sich hochwertig an, fühlt sich gut an und sehr schön designt. Auch dieses Kleid ist ein Kleid aus der Queen of Jetlags Kollektion. Ich habe es jetzt mal mit der Bluse kombiniert, weil ich sowas auch immer ganz süß finde und auch cool finde, wenn man weiß, okay, gut, das könnte ich jetzt auch im Herbst nochmal kombinieren und dementsprechend gefällt mir das richtig gut. Ich zeige es euch jetzt auch gleich nochmal ohne die Bluse, aber zuerst mit der Bluse. Besonders süß finde ich auch die Schleifchen hier. Ups, meine Haare sind alle drüber. Die Schleifchen hier finde ich besonders hübsch. Das finde ich, sieht richtig süß aus. Das ist jetzt das Kleid ohne die Bluse unten drunter. Und dann seht ihr es vielleicht nochmal ein bisschen besser vom Schnitt und auch die schönen Schleifchen. Für die etwas sommerlicheren Tage habe ich mir hier diesen Playsuit aus Leinen ausgesucht. Das heißt, der wird auch schön leicht und kühl sein an den heißen Sommertagen. Ich hatte auch einen ähnlichen schon in Mexiko dabei. Der hier gefällt mir noch einen kleinen Tick besser, weil mir der Stoff noch einen Ticken besser gefällt. Und natürlich darf zu guter Letzt auch kein Bohemian Kleid fehlen von meiner Lieblings-Naked-Boho-Kollektion. Und ja,
ich liebe die Naked Boho Kleider und finde die richtig schön. Finde es auch gut, dass es die halt sind, so langärmelig und lang gibt. Das heißt, es wird einem auch hier im etwas kälteren Deutschland nicht so kalt. Und ja, gefällt mir sehr gut und ich bin wieder super froh über all meine Teile von Naked. Ich finde die alle wieder unglaublich toll. Ich habe noch ein paar Schuhe, das zeige ich euch gleich auch noch. Und ansonsten war's das. Das war's. Das war mein Naked Try-On Haul. Wenn ihr neu auf meinem Kanal seid, jeden Monat veröffentliche ich ein neues Naked Video, ein Naked Try-On Haul Video und würde mich freuen, wenn ihr auch nächsten Monat wieder vorbeischaut. Deshalb nicht vergessen, meinen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, damit ihr wieder benachrichtigt werdet über einen neuen Naked Haul plus Rabattcode. Stopp, warte kurz, bevor du gehst. Danke, dass du dir mein Video angeschaut hast. Du kannst dir gar nicht vorstellen, wie viel mir ein Abo von dir bedeuten würde. Also klick bitte kurz noch auf Abonnieren und am allerbesten noch auf die kleine Glocke nebendran. Dann sehen wir uns ganz bald wieder.